Ich habe letzte Woche auf einer Hochzeit gespielt. Nicht auf meiner eigenen, nein, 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 nein. Nein, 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 nein. So einfach meinen wir das nicht. Gerade befreit. Okay, also, ähm... Nein, das ist jetzt nicht böse. Das ist nicht böse. Aber das musste sein. So. Ja, du lachst da hinten, du hast das noch vor dir. Okay. Äh, und auf dieser Hochzeit, meine Damen, da habe ich gesagt, was heißt das eigentlich auf Englisch? Schlüpferstürmer. Slipstormer. The next song is a slipstormer. Bob. You know what I mean? A slipstormer. A slipstormer is... When a wife gets wet, äh, no. Okay, wir haben... Jetzt kommt das Lied. Normalerweise... Oh, baby, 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 baby Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 Untertitelung des ZDF für funk, 2017